Hallo ihr Lieben, heute habe ich ein richtiges Herbst-Highlight für euch. Eine herzhafte Kürbis-Apfel-Galette. Knuspriger Teig, würziger Kürbis, frische Äpfel und dazu noch geröstete Walnüsse und cremiger Ziegenkäse. Das klingt nach einer perfekten Kombination, oder? Besonders jetzt, wo die Tage kürzer und kühler werden, gibt es doch nichts Besseres als den Duft von frisch gebackenen Kuchen aus dem Ofen. In diesem Video zeige ich euch Schritt für Schritt, wie ihr diese leckere Galette ganz einfach selber machen könnt. Lasst uns gleich loslegen. Als erstes wird der Teig zubereitet und der Teig muss danach mindestens eine Stunde kühlen. Du kannst den Teig aber auch einen Tag im Voraus vorbereiten, wenn du magst. Für den Teig brauchen wir kalte Butter, so klein gewürfelt. Dann brauchen wir Parmesankäse, den habe ich schon fertig gerieben. Dann etwas frische Thymian, Eiswasser. Mit Eiswasser meine ich, dass ihr kaltes Wasser in einem Schüssel oder Krug gießen solltet oder Messbecher und dann dazu noch Eiswürfeln gibt, dann ist das Wasser ganz kalt. Dann brauchen wir noch Mehl. Ich habe hier Vollkorn-Dinkelmehl, aber du kannst auch Weizenmehl nehmen. Dann habe ich hier noch Kürbis, Hokkaido-Kürbis. Da kann man auch die Schale mitessen, da die Schale sehr weich und dünn ist und beim Backen, ja, die Schale ist dünn und beim Backen wird die ganz schön weich. Dann brauchen wir auch Äpfel, Walnüsse und Ziegenkäse. Der Ziegenkäse ist noch im Kühlschrank, aber das brauchen wir auch noch dazu. Das kommt dann erst später ins Einsatz. Erst gebe ich das ganze Butter in meine Schüssel. Und dann auch Mehl und Parmesan dazugeben. Und weil wir Parmesan verwenden, müssen wir den Teig nicht extra salzen. Der Parmesan ist schon richtig salzig. Dann noch Thymian dazugeben. So, ich entferne nur die grünen Blätter und gebe die dann zum Teig. Und jetzt werde ich den Teig kurz mit den Händen kneten. Ich habe noch das Wasser nicht dazugegeben. Erst wird das so geknetet. Und wenn du magst, kannst du das auch in einem Mixer machen. Dann, wenn es so ähnlich wie Streusel aussieht, geben wir Wasser dazu, aber ganz langsam nach und nach dazugeben und ganz bisschen auf einmal. Und dann weiter kneten. Und dann, wenn du merkst, dass du schon so einen Teigkugel formen kannst, dann kein Wasser mehr dazugeben. Dann, wenn der Teig nicht mehr an der Schüssel klebt und nicht mehr an den Händen kleben bleibt und so einen Teigkugel formt, ist der Teig fertig. Und es ist auch ganz wichtig, den Teig nicht zu lange zu kneten, weil dann schmilzt der Butter und es wird zu weich und so wird der Teig dann nicht so knusprig wie sonst. Und jetzt müssen wir ihn nur in Frischhaltefolie wickeln und eine Stunde mindestens kalt stellen. Ich mag den Teig noch hier etwas flacher drücken, dann macht es mir einfacher, den Teig später auszurollen. Jetzt ist der Teig gekühlt und wir können weitermachen. Wir brauchen 2 Stücke Backpapier. Am besten so ein Stück, der genau auf dem Backblech passt und dann die Backpapier leicht mit Mehl bestäuben und den Teig draufgeben. Nochmal ein bisschen Mehl und dann das zweite Stück Backpapier drauflegen und ausrollen. Beim Ausrollen am besten den Teig so drehen, so dass es gleichmäßig ausgerollt wird. Wenn du solche Risse im Teig hast wie ich, dann kannst du die einfach so beim Ausrollen dann zukleben oder so zusammendrücken.
Und dann nochmal ausrollen, da drauf rollen, dann bleibt das auch kleben. Du solltest den Teig so ausrollen, dass du am Ende ungefähr 30 cm Durchmesser hast. Dann den Teig aufs Backblech legen und wieder kurz kalt stellen. Und jetzt werden wir alles für die Füllung vorbereiten. Dafür brauchen wir so einen kleinen Hokkaido-Kürbis, davon etwa ein Viertel und auch 3 kleine süße Äpfel. Ich werde erst die Äpfel halbieren, entkernen und in dünne Scheiben schneiden. Zu den Äpfeln gebe ich direkt etwas Zitronensaft. Nur ganz bisschen und vermischen. So behalten die Äpfel die Farbe und werden nicht braun. Und dann können wir auch den Kürbis schon schneiden. Ich entferne erst die Endstücke. So rutscht es mir dann nicht ab und ich kann es gut halbieren. Und das Innere und die Kerne entfernen. Dann nochmal halbieren und in dünne Scheiben schneiden. Und dann werde ich die größeren Stücke noch halbieren. So sind die dann gleich lang und gleich groß als die anderen Stücke. Und dann gebe ich den Kürbis zu den Äpfeln und ein bisschen Olivenöl dazu. Und nicht vergessen mit Salz und Pfeffer würzen und das Ganze kurz vermischen. So, und dann können wir das Ganze schon zusammenbauen. Erst gebe ich etwas Frischkäse auf dem Teig und wir brauchen nur eine dünne Schicht und nicht ganz bis zum Rand bedecken, sondern so, dass wir etwa ein paar Zentimeter bis zum Rand haben, weil wir dann später den Rand zuklappen. Etwa 2 bis 3 Esslöffel Frischkäse auf dem Teig verteilen und dann die Kürbis- und Apfelstücke. So, jetzt sieht das ganz schön bunt aus. Wir werden jetzt den Rand zuklappen. Und das ist ein rustikaler Kuchen, deswegen keine Sorge, wenn der Rand so etwas kaputt geht dabei. Vor dem Backen den Rand noch mit Ei bepinseln. So, und jetzt wird die Galette 25 Minuten gebacken. Danach geben wir noch die Walnüsse und Ziegenkäse drauf und danach weitere 15 bis 20 Minuten backen. Und das war meine herzhafte Kürbis-Apfel-Galette. Schaut euch nur an, wie schön knusprig der Teig geworden ist und wie wunderbar die Aromen von Kürbis, Apfel und Ziegenkäse zusammenpassen. Dieses Rezept ist perfekt für ein gemütliches Herbstessen oder auch für besondere Anlässe. Probiert es unbedingt mal aus und lasst mich in den Kommentaren wissen, wie es euch geschmeckt hat. Wenn dir mein Rezept gefallen hat, vergiss nicht den Daumen nach oben zu geben und wenn du neu auf meinem Kanal bist, kannst du jetzt abonnieren, um keine neuen leckeren Rezepte zu verpassen. Danke, dass du dabei warst. Tschüss und bis zum nächsten Mal.